Also das Thema Ehemann und Ehefrau, das ist ja ganz normales Thema und das ist vielleicht so normal, dass man vielleicht das Thema auch nicht braucht. Aber im Alltag, wir, besonders wir in Indien, wir heiraten alle, fast alle, okay? Und das ist auch gut so. Ich habe meine Frau und dann ist das Leben eigentlich so normal. Man könnte diese Probleme des Alltags richtig schaffen. Wir Menschen brauchen eigentlich andere Menschen auch. Wir sind soziales Tier, ja, Tier, na? Also ohne andere Menschen. Wir brauchen eigentlich immer im Leben andere brauchen. Ohne das wäre vielleicht das sehr schwierig. Überall. Wir brauchen Menschen überall. Wir haben auch Freunde. Dann warum brauchen wir zu heiraten? Wir brauchen vielleicht nicht zu heiraten. Aber dann, diese Freunde treffen wir nur manchmal. Oder nur einmal am Tag. Oder vielleicht einmal im Monat. Manchmal die Freunde beschäftigen sich so, dass wir sehen sie selten. In 2 Monaten nur einmal oder einmal in 6 Monaten. Aber wir brauchen Menschen, ein Gefährder, wir brauchen eigentlich Partner. Jeden Tag. Zum Beispiel meine Frau kümmert sich um das Haus, um die Kinder, um das Essen, um mich und ich kümmere natürlich um meine Familie. So geht das Hand in Hand, so normal. Ansonsten hätte ich vielleicht das alles nicht schaffen können und sie auch nicht selbst. Hier können wir dann einige Aufgaben so richtig trennen. Sie können das machen, ich kann das machen und dem Interesse nach. Und geht das Leben ganz normal. Das macht eigentlich dann Spaß. Das Leben wird dann so normal. Wir können dann das eigentlich richtig genießen. Jetzt werden wir heute, ja natürlich, die Erfahrungen von anderen Freunden. Und sie können auch sagen, ich bin noch nicht verheiratet, aber trotzdem, sie sind da, weil ihre Eltern schon irgendwann also heirateten. Oder sie können auch die Beispiele von Freunden sehen. Ist das wirklich? Lohnt es sich zu heiraten? Lohnt es sich, einen Partner zu haben? Lohnt es sich, so ein Thema zu haben? Bitte schon, wer beginnt? Das Thema Ehemann, Ehefrau. Besonders habe ich eigentlich Ehemann, Ehefrau genommen, nicht der Partner hier. Lebensgefährder, nicht Lebensgefahr, okay? Lebensgefährder. Lebenspartner meine ich hier. Lebenspartner, ja Partner, Ehemann oder Ehefrau ist bei uns normalerweise in meisten Fällen wie Lebenspartner eigentlich. Da teilen wir dann alles. Natürlich. Das ist dann so normal. Normal bedeutet positiv, meine ich. Ja, Freunde, Shubham ist auch da und dann würde vielleicht er damit beginnen oder Rina. Inzwischen kommen andere Freunde auch. Da kriegen wir natürlich noch viele Ideen. Meisten heiraten, das ist eigentlich so komisch für die Deutsche oder für die anderen Menschen in der ganzen Welt. Ich habe auch eigentlich sowas gehört, gelesen, dass immer weniger Menschen heiraten oder ja, früher haben sie schon geheiratet, aber dann sie trennen sich oder heiraten nochmals. Aber bei uns ist das immer noch, Gott sei Dank, nicht so üblich. Okay? Ja, Shubham, Rina, beginnen Sie vielleicht jetzt. Ansonsten sage ich nur weiter. Und dann ohne Ende. Und wenn man ohne Ende nur weiter sagt, dann macht das auch manchmal keinen Sinn. Vielleicht haben Sie auch solchen Plan. Vielleicht werden Sie auch heiraten. Rina, bitte schon. Unser heutiges Thema ist Ehemann und Ehefrau. Ehemann, ja, Ehemann.
Ja, Ehemann und Ehefrau, diese sind formalische Worte, die für Mann oder und Frau benutzt wurden. Äh, bedeutet Heirat von zwei Menschen, eine Format Mhm. zwischen zwei Personen. Und nach dem I wurden zwei Gesellschaft anerkannt, sind von der Gesellschaft anerkannt. Und es gibt Rechte und Pflichten von Ehefrau und Ehemann. Zum Beispiel Ehemann besorgt die finanzielle Sachen von der Familie und Ehefrau kümmert sich die andere Sachen, zum Beispiel auch Menschen und so weiter. So, die beiden haben Mhm. total uh, guns geändert. वह स्टूडेंट का सो का यूज पूछा है किसी ने भाई यस या बेटे बाय मी Yeah, Entschuldigung. different factors. Ah, okay. Es tut mir leid, eigentlich bei mir war vielleicht technischen Fehler und deshalb habe ich auch was anderes gehört. Okay, alles klar. Aber das ist wirklich richtig, dass Ehemann, Ehefrau formell, diese Wörter sind formell, besonders für Partner, wenn sie heiraten. Ja, nur, also jemand sagt, ich habe einen Partner. Das ist auch möglich, man hat sich nicht geheiratet und einfach wohnen sie zusammen, also ein Partner. Er ist mein, also wenn man heiratet, nur dann sagt man normalerweise Ehemann. Ehe ist Hochzeit, Wedding, Heirat, natürlich. Okay. Ja, nächste Person, Shubham, bitte. Ja, guten Morgen an zusammen. Heutiges Thema ist Ehemann und Ehefrau. Ich habe das Konzept und den Begriff nicht richtigerweise verstanden, was für ein Thema ist es. Ehemann versus Ehefrau. Eigentlich habe ich gedacht, Ehemann für Ehefrau geht es das schon. Gibt Aber es? Ehemann versus Ehefrau Aha. habe ich das nicht verstanden. Mhm. Auf dem Plakat zeigt und dann gibt es zu viele Kompromisse und zu viele Verhandlungen soll man nach der Heirat tragen und dafür gibt es die Trauschein ist am wichtigsten. Normalerweise Trauschein bei uns bedeutet, wie sagt man, die Ehefrau normalerweise in ihren Hals tragen. Das bedeutet Trauschein. Aber Trauschein ist am wichtigsten und Trauer, nicht Trauer, aber es ist auch möglich, dass die ohne Heirat oder Living Relationship ist auch ein neues Trend im Markt oder neues Trend in unserer Gesellschaft. Die können auch ohne Trauschein heiraten und
nicht steht in unserem Gesetz, aber im deutschen Gesetz steht es schon. Und der Ehemann und nach der Heirat, man soll, als ich vorher gesagt habe, soll man viele Verantwortung tragen und alles die Familie kümmern. Normalerweise oder im klassischen Bild, in dem klassischen Bild wird bei uns der Ehemann als berufstätiger Ernährer gesehen und die Frau als die Hausfrau, die Haushalt kümmert. Und die Kinder spielen dabei wichtige Rolle. Und normalerweise in zur Zeit die junge gesellige Frauen bevorzugen sich nicht auch früher zu heiraten. Sie machen etwas, was in der Mode ist. Sie heiraten normalerweise zur Zeit nach ihrer Magisterstudium und nach ihrer 25 Jahren. Das ist das Trend und die Zeit hat sich schon geändert und normalerweise die Männer und die junge geselligen Menschen heiraten auch nach, wenn sie auf ihren eigenen Beinen gestanden haben oder gestanden sind. Das bedeutet, wenn sie sehr viele Wohlstand sich gebildet haben, dann sie heiraten. Normalerweise bevorzugen sie und ich habe als ich vorher gesagt habe, Verses habe ich nicht verstanden. Was war das Thema oder was haben Sie? Klar, richtig. Ja, Shubham, du hast recht. Hier Verses hat eigentlich nicht die richtige Bedeutung. Sie sind nicht gegeneinander. Sie sind eigentlich füreinander. Also hier Verses steht nicht richtig. Du hast recht. Also das wurde eigentlich beim Fehler vielleicht auch versehen. Wurde das Versus. Das brauchen wir nicht. Also Ehemann, Ehefrau, das bedeutet, sie sind füreinander da. Also nicht nur im Moment, aber normalerweise für ganze Leben. Ja, richtig. Sie haben recht. Für das ganze Leben ist jemand da. Man steht für sie immer in Höhen, in Tiefen, in Niederlagen. Sie enttäuschen sich vielleicht, aber dann brauchen sie jemanden immer dabei. Und normalerweise ist Ehemann, Ehefrau. Und sie sind auch normalerweise im gleichen Alter. Das heißt, es gibt dann eine Chance, dass sie einander besser verstehen. Sie wohnen im gleichen Zeitalter. Und viele heutzutage auch also das alles im Kopf haben, wenn sie heiraten. Sogar Berufe. Die Menschen sehen auch, ob man im gleichen Beruf tätig ist oder nicht. Vielleicht funktioniert das besser. Das ist aber nicht ein Muss. Aber es gibt Sachen, man versucht, man sucht eigentlich und dann findet irgendwann die große Liebe. Nur dann heiratet man. Die große Liebe meine ist also, man findet jemanden, der oder die richtig passt. Gut, also ja. Und dann sind die Menschen auch normalerweise zufrieden. Sie haben natürlich Kleinigkeiten im Alltag, aber dann ist das nicht ein großes Problem. Ehemann, Ehefrau sind füreinander da. Okay? Noch jemand? Heute haben wir nicht viele Freunde dann. Will jemand? Nilkamal, Rakesh, Shilpi oder Vartika? Die Jugendliche verstehen vielleicht den Begriff nicht richtig und sie streiten auch so oft. Sie denken anders manchmal und das merken sie viel später. Wenn sie heiraten, dann vielleicht sie gehen nach Schönheit oder nach dem Geld oder
vielleicht, sie haben ihre Liste und dann dem Moment, sie denken nicht, also vielleicht viel über die Zukunft. In dem Moment, sie sehen nur die Vorlieben. Aber dann vielleicht, das ist nicht der richtige Weg. Man sollte alles, man sollte vielleicht auch Zukunft sehen. Inzwischen erscheint hier eine Person, Yuvraj. Yuvraj, bist du verheiratet oder ledig? Was sagst du über das Thema? No, warum natürlich? Also, natürlich bin ich ledig. Das bedeutet, also sollte man nicht heiraten? Natürlich ledig. Oder du kannst sagen, ich bin noch ledig. Okay? Ja, okay, cool. Hallo alle, heutiges Thema ist über Ehefrau und Ehemann. Ehefrau. Das Thema ist Ehefrau und Ehemann. Das Thema ist sehr interessant, aber jetzt ich habe keine Erfahrung. Aber es ist klasse, wenn es wird gesagt, dass Ehemann und Ehefrau zwei Körper sind, ein Leben. Ehemann und Ehefrau sind der Stolz der Familie. Wenn ein Mann traditionell eine Frau heiratet, werden sie Ehemann und Ehefrau genannt. Die Frauen können Hausfrau und als auch Geschäftsfrau arbeiten. Früher Leute sagten, dass die Frauen die Haushaltsarbeiten machen müssen. Aber in dieser Zeit viele Orts Ehemann und Ehefrau arbeiten zusammen in einer Firma oder in einer Job. Aber wenn wir denken über die Frauen von dort, dann man kann auch sagen im Dorf, heutzutage viele Frauen nur Haushaltarbeit machen. Wenn eine Frau von dort geht, außer für Job, dann Leute vor dort sagen, dass deine Frau außer für Job geht, es ist sehr gefährlich für dich. Und wenn wir denken oder Leute hören, dass ein Mann außer für Job gehen, dann alles okay. Ist niemand sagen, wo gehst du, warum gehst du? Ja, jetzt ist sagen nur Ehemann, Ehefrau. Ehemann und Ehefrau verstehen sich. Sollten sich gegenseitig helfen. Wenn der Ehemann frei hat, dann hilft der Frau beim Kochen. Alle wichtigen Dinge, die Ehemann und Ehefrau einander erzählen sollten. Viele Ehefrauen machen zuerst die Haushaltarbeit und nach der Arbeit sie gehen für ihren Job. Dann die Arbeit von 7 bis 10 Stunden im Firma oder und nach der Job sie kommt zu Hause und noch einmal macht die Haushaltarbeit. Ja, es zeigt, dass es sehr anstrengend ist. Ja, das ist alles. Sehr schön, also wunderbar. Ja, Ehemann, Ehefrau ist dann die Realität. Und bevor, also Ehemann und Ehefrau, bevor sie einander finden, denken sie an Traummann und Traumfrau. Wenn man sagt, mein Traummann oder meine Traumfrau, das heißt noch nicht die Realität. Man ist vielleicht im Traum, man denkt, man wünscht und dann hat man eine Liste vielleicht im Kopf. Mein Traummann sollte viel Geld verdienen, mein Traummann sollte vielleicht ehrlich sein, schon also ja, hübsch aussehen oder fit, körperlich auch, geistig auch. Also solche Träume haben wir, Wünsche haben wir. Und Traumfrau denkt vielleicht auch, mein Mann sollte viel Geld verdienen. Oder Traummann denkt, meine Frau sollte schön sein, gut ausgebildet, also mich versteht sie vielleicht. Solche Wünsche haben wir. Und dann ist irgendwann die Realität. Ich bin nicht sicher, ob wir diese alle Wünsche also frei haben. Aber in meisten Fällen, mindestens einige Wünsche schon. Nur dann wollen wir heiraten.
Wenn man sagt, es gibt nur Katastrophen, es gibt nur Probleme und dann heiratet man natürlich auch nicht. Also, vielleicht, hier ist die Realität und hier nur Träume. Ja, noch jemand? Wer ist dran jetzt? Also, heute haben wir auch neue Kollegen. Okay, Nagwali S. Könnten Sie bitte sich vorstellen? Wir freuen uns sehr, immer wenn neue Freunde hier mitmachen. Wie heißen Sie eigentlich? Das können wir auch sehen, aber trotzdem, woher kommen Sie? Und ja, vielleicht sowas. Nur 2, 3 Sätze. Ich möchte Sie nur einfach herzlich willkommen heißen. Ja, okay, kein Problem. Noch jemand? Vielleicht hören Sie momentan nicht. Aber das Thema ist eigentlich sehr praktisch. So bekommen wir vielleicht auch dann einige Strategien. Shubham, wenn andere nicht sagen, dann müssen wir weiter. Ja, bitte. Okay, sir. Du. Als wir wissen, dass jeder Decken 2 Seiten hat, dann im Leben auch jeder Decken oder jede Sache hat 2 Seiten und gibt es Ehemann, Mann und Frau und nach der Heirat werden sie Ehemann und als Ehefrau. Aber die beiden haben gleiche Werte, beide sind nicht gegeneinander, sondern füreinander. Und beide brauchen irgendeine Hilfe von der anderen. Der Mann braucht die Hilfe seiner Frau und seine Frau braucht die Hilfe ihrer Mann. Nach der Heirat kommt nach der Heirat begegnen sich die beiden mit einem gemeinsamen Problem, das heißt die Streit. Und die Streiten miteinander ist so ein beliebtes Thema bei uns und sehr bekanntes Thema. Ich habe sowas nicht erlebt und nie gesehen. Aber trotz sage weil gibt es zu viele Filme und die Filme sagen uns die alle Realität der Heirat. Und die natürlich die beiden haben vorher andere Geschichte erlebt oder die beiden haben andere Meinungen und deshalb gibt es ein Problem wegen der Meinungsunterschiedlichkeit. Die natürlich Frau hat vor der Heirat etwas anderes für sich geträumt und der Mann auch etwas anderes für sich geträumt und wenn das nicht passt, dann führt solche Sachen zur Streit. Und dann, wenn die Streit begann, dann natürlich gibt es auch Probleme, die scheiden. Die trennen sich voneinander. Das ist auch die größte Problem bei uns nach der Heirat. Und in Indien gibt es zu viele Arten der Heiraten, wie zum Beispiel Lieben oder dann Liebe-Heirat, Love Marriage so genannt auch in Deutschland. Dann unser klassisches Ritual, die Männer gehen wie das Mädchen zu sehen und wenn die alle Kompromisse oder Kontrakt oder Vertrag passt zueinander, dann heiraten sich der Ehemann oder der junge Kandidat mit der Mädchen. Und das ist das bei uns zurzeit und nach der Liebe Heirat ist wieder im Trend oder das dauert nicht lang, Liebe Heirat. Sowas habe ich so wird von unserem Freund uns gezeigt. Und das kann Realität sein und andere Form auch ist es, aber zurzeit gibt es oder gilt es nur in metropolitan Staaten wie zum Beispiel Pune, Delhi, Chennai oder andere Mumbai, andere Kolkata Staaten, Living oder gleiche
der Heirat, die bleibt spielen der, die Werte des Lebens oder das Moral des Lebens spielen der wichtige Rolle. Wenn wir mit den anderen Werten, sei es unser Ehemann oder sei es unsere Ehefrau, dann Gehorsam oder das Geduld brauchen wir, wenn wir mit den anderen sind. Und wenn Geduld und Gehorsam und die anderen moralische Sachen spielen dabei sehr wichtige Rolle. Und wenn solche Sachen passen nicht und dann so die schwierige dann so eine Situation zur Aber schwierige Situation. ja, du hast recht, Shubham, aber so großes Problem gibt es ja immer noch nicht. Also wir sind eigentlich also einer der also du kannst sagen, dass einer der glücklichsten Gesellschaft, mindestens in diesem Bereich. Ja, hier trennen immer mehr Menschen heutzutage nach dem Heirat auch, aber das ist vielleicht am wenigsten, wenn Sie mit der ganzen Welt das vergleichen. Und wenn man heiratet, also wenn man Ehemann wird, wenn eine Frau Ehefrau wird, das bedeutet, es gibt vollkommen Vertrauen. Vollkommen Vertrauen. Sie akzeptieren die Person, wie er ist. Traummann bedeutet, man träumt vielleicht nur. Und das ist nicht Realität. Vielleicht erwarten wir viel, zu viel von jemandem. Ich sage, dass meine Traumfrau sollte also Qualität A, B, C, D. Vielleicht habe ich eine große Liste und sowas existiert nicht in der Realität. Vielleicht. Aber wenn Sie heiraten, das bedeutet, Sie haben schon akzeptiert, also sowas, was Sie vielleicht irgendwann, wovon Sie geträumt haben, sowas existiert auch nicht. Und dann Sie akzeptieren im Alltag auch. Wenn Sie zusammenleben, dann müssen Sie nicht immer gefleckte Kleidungen oder nur also modisch anziehen oder das nur zu zeigen, machen viele. Aber zu Hause sind Sie eigentlich das Gefühl, Zuhausegefühl bedeutet, Sie sind da, wie Sie sein sollten, wie Sie eigentlich gemütlich fühlen. Und da ist man dann ganz normal, man akzeptiert. Das ist die Realität. Also Ehemann, Ehefrau, sie akzeptieren die Realität und sie wollen eigentlich Zuhausegefühl. Sie teilen natürlich auch alles. Wir sind alle Menschen, dann haben natürlich, also wir sind nicht Gott. Wir haben auch einige Schwächen, wir haben einige vielleicht Pluspunkte, positive Seiten, auch negative Seiten. Aber wenn man heiratet, muss man ja. Aber das Problem ist, wenn auf dem ersten gesehen werden wir Liebe fallen oder wir attraktieren auf die Mode sehr zu viel und dann wir und nehmen die Sachen sehr wahr. Auf dem ersten gesehen des übergeselligen Mannes. Das ist das Problem. Wenn wir dann träumen wir, das wird sein, aber das führt zu nur Trauer und werden wir hoffnungslos, weil wir was geträumt haben, wird das nicht Realität oder wenn welche Sachen nicht in der Tat existieren, dann führt das Problem. Und das ist das Problem. Und heutzutage die Kandidaten für Heirat sind nicht zu viele ausgebildet, deswegen die heiraten zu früh und Was sagst du? Sind sie nicht ausgebildet? Meinst du? Ja, mindestens muss man Bachelor abgeschlossen haben. Warum? Für Hochzeit gibt es auch eine Voraussetzung? Muss man?
oder Joelmann oder warum nicht? Für Hochzeit gibt es keine richtige Voraussetzung, wenn man will etwas tun, dann natürlich soll man das tun. Aber nach der Heirat, weil das Leben geht nicht nur mit dem Alter, das Leben geht, wenn wir etwas verdienen. Das Verhaltenskraft ist sehr wichtig. Wenn wir etwas verdienen und dann mit dem Geld geht das Leben weiter. Dafür müssen wir auch achten. Das heißt, Sie wollen das garantieren, ob der Partner auch Geld verdient. Meinen Sie? In der cis-anderten Welt oder cis-veränderten Welt gibt es keine Garantie. Natürlich sind wir oder wir sind auf der Suche einer Garantie. Und das Garantie kommt mit Erwerbekraft oder Erwerbslevels oder Arbeitskraft. Aha, das könnte sein, aber ich habe daran nie gedacht, oh mein Gott. Also ja, aber warum nicht? Wenn Sie so denken, dann ist das auch okay. Aber bei mir eigentlich, ehrlich gesagt, ich komme aus einem kleinen Dorf und da der Partner verdient normalerweise nicht. Okay, nicht in allen Fällen, aber wenn ich das vielleicht zählen darf, dann mehr als 80% oder 90%. In 90% Fällen nur ein Partner arbeitet und alles geht schon gut. Also nicht Geld verdient bedeutet nicht, dass man nicht arbeitet. Zum Beispiel eine Frau, ich habe das gemeint. Also in meisten Fällen in meinem Dorf, die Frauen, heutzutage dürfen sie auch natürlich. Also jetzt sind sie 10% oder 20% und sie werden immer mehr. Das sehen wir auch so vor. Aber in der Realität, auch wenn sie gut gebildet sind, wollen sie vielleicht nicht arbeiten oder die Familie oder aber trotzdem läuft alles fast so gut, wie es laufen sollte. Sie kümmert sich um die Kinder, um die Familie, um den Partner und das geht natürlich wunderbar. So. Ja, das habe ich ja gesehen und das ist ja auch die Realität. Ich denke, also Sie können das nicht nur mit dem Geld eigentlich so vergleichen. Nein, ich assoziiere dieses Thema nicht nur mit dem Geld, sondern unsere eigene Image oder eigene Identität. Wenn wir im Leben etwas sehr Besonderes machen können oder geschafft oder gelingen haben, dann wäre das besser. Und am Ende des Tages brauchen wir unsere eigene Identität. Und deswegen, wenn wir etwas Gutes geschafft oder Gutes verlangt haben, dann wäre das besser. Okay. So was habe ich gemeint. Alles klar. Also das ist nicht schlecht, wenn der Partner auch verdient und dann hat vielleicht der Partner auch eine Chance. Dann kann man sich erkennen lassen, meinen Sie vielleicht. Okay. Und dann Sie fühlen auch das gut, natürlich. Aber im Zentrum liegt natürlich Liebe. Wenn es Liebe gibt, vom Liebe kann man nicht auch. Okay, Ranveer, willst du was sagen? Inzwischen kann man auch, ja gerne. Also wir reden eigentlich nur einfach. Wir haben hier das Thema heute noch für 5 Minuten oder 7 maximal. Okay, also wenn jemand sich interessiert, darf man schon inzwischen kommen. Ja, ich will auch was sagen. So können Sie ja natürlich hier üben wir die Sprache. Egal das Thema ist. Also Ihre Meinung ist uns wichtig, aber auch okay, wenn Sie ganz andere Meinung haben. Das kann ja uns nicht stören. Uns ist es egal. Ja, Rina ist auch inzwischen da. Rina, wir haben diskutiert, sollte der Partner auch Geld verdienen? Liebe ist natürlich im Zentrum, aber dann sollte nicht oder ist es egal bei dir? Sie meinen Partner? Ja, egal Partner. Also die Frau denkt über Mann und Mann denkt natürlich über Frau. Sollte. In
dieser Zeit ist es sehr wichtig, dass beide Partner verdienen Geld, weil wir wissen nicht, wenn einige Partner verliert seine Arbeit, So okay. in dieser Situationen helfen die andere Partner, genug verdient, die Familie. Jetzt habe ich es eigentlich. Jetzt, Shubham, vielleicht habe ich auch jetzt das mitbekommen, was du sagen wolltest. Du, Shubham, du wohnst in Pune und Rina, du wohnst in Bengaluru? Ja, Sir. In Großstädten denkt man ja natürlich so. Und so ist dann das auch sicher. In schlechten Zeiten könnte man ja helfen. Wenn die beide Geld verdienen, dann im Alltag ist das auch einfacher. Sie haben Wünsche und dann können sie vielleicht diese Wünsche einfach besser erfüllen lassen. Und wenn jemand Job verliert, dann ist jemand dabei. Und dann geht das Leben einfach so, okay, weiter. Jetzt habe ich verstanden, was Sie meinen. Ja. Aber wie viel Geld? Und Okay, ja, bitte. Geld ist immer nie genug. So mehr, wie mehr, wieso besser. So, aber nach meiner Meinung, man sollte so viel Geld verdienen, die für die ganze Familie genug ist. Und sie können zufrieden zusammenleben und es gibt keinen Streit nach der Arbeit zu Hause. Dass die Partner gibt nur Zeit für die Arbeit, nicht für die Familie. Ein Balance zwischen Work und Leben sein. Alles klar. Aber ich denke, dass ein Partner sollte vielleicht zu Hause sein. Und dann ohne Frust geht alles dann vielleicht normal. Also eine Person sollte natürlich gut verdienen, aber wenn man zurück nach Hause kommt, vielleicht Mann oder Frau, wenn die Frau arbeitet, sollte Mann da sein zu Hause, damit er das Haus richtig ordentlich macht, das Essen kocht oder um die Kinder, um das Haus, um vieles eigentlich richtig, also alles organisieren kann. Dann ist das einfacher. Wenn in vielen Fällen habe ich das auch beobachtet. Die Frau arbeitet, sie kommt zurück und sie muss dann auch extra zu Hause auch alles machen. Und dann, sie hat schon viel gearbeitet und jetzt ist sie müde. Aber wenn sie zurück nach Hause kommt und dann macht sie weiter. So hat sie dann auch Frust. Das ist dann problematisch. Dann hat man Streit. Aber wenn eine Person zu Hause ist, egal Frau oder Mann, dann geht das meiner Meinung nach besser. Ich weiß nicht, aber ja. Aber in großen Städten es immer hilft, wenn die beide arbeiten. Es kann ihre Situation, ihre Meinung verstehen. Ja. Aber in großen Städten ist es besser, wenn die Frau in solche Arbeit ist. Dann fühlt sie sich auch sicher. Nicht, ja, sie ist eine Lehrerin oder halbtages sie arbeitet und danach ist sie zu Hause, sodass sie kann auf die Kinder auf Klar. Angelegenheiten. Das kann ich auch verstehen. Rina, wenn du das sagst, dann kann ich auch verstehen. Also, ich habe einfach gesagt, eine Person soll zu Hause bleiben, aber welche Person? Das ist die Frage. Jetzt. Warum bleibt der Mann nicht zu Hause? Die Frau geht arbeiten und dann fühlt vielleicht Mann ein bisschen unbequem und dann, wer geht arbeiten? Das wäre dann ein Streitpunkt. Also, es ist besser, vielleicht beide arbeiten. Beide können arbeiten, beide können zu Hause auch. Das wäre auch vielleicht eine interessante Lösung, ne? Ja, beide arbeiten, beide können, beide sollen arbeiten. Das ist nur der beste one. Das ist nur eigentlich ein beste one. While in Städten, metropolitan Städten oder Großstädten, die Lebensquarter oder Lebensunterhaltungskräfte sind sehr teuer und man kann nicht nur eigenen Kräften das Lebensunterhaltung einführen lassen.
das ist das Problem. Und deswegen die beiden sollen arbeiten und die Kinder gibt es auch die andere Möglichkeit, die Kinder können auch in kleinen Kindergarten bleiben lassen. Und das ist das Fall. Aber wenn man im Stadt ist, dann die beiden müssen sollen arbeiten. Und wenn die beiden sich oder beteiligt bei der Arbeit, dann geht das Leben auf den richtigen Schiff. Und wenn So- nur die Frau bleibt zu Hause und Mann ist, arbeitet rund um die Uhr, dann führt dazu zu viele Probleme. Man könnte vielleicht auch denken, dass ich bin überlastet. Also ich arbeite so viel. Man kann das dann gedrückt fühlen. Nur ich muss arbeiten. Und die Frau auch dann vielleicht nicht so sicher fühlt. Da Ja, ist verstehe. Ja, und wenn es gibt einen Kluft zwischen der Mann und die Frau, dann führt das zu viele andere Probleme. Solche Probleme haben wir auch im Kreispetrol gesehen, was für solche Probleme, zum Beispiel nicht ehrliche Konto, aber außer Liebe, außer Heiratliebe, solche Probleme haben wir auch gesehen und gibt es solche Fälle überall, meine ich. Aha. Deswegen sollen die bei der richtigen Arbeit beteiligt sein. Deswegen Und dann, vermeiden die und Probleme. in diesem Fall, was Sie genannt haben, da kann man, also dann ein Partner herrscht nicht den anderen. Die beiden können auch, wenn sie mal zum Beispiel getrennt sind, dann können sie auch noch überleben, weil sie beide können mindestens Geld verdienen. Sie können dann überleben. Dann versucht man auch nicht zu beherrschen. Okay, ja, das ist logisch dann. Klar. Die sind unabhängig voneinander auch. Finanziellweise. Okay, klar. Dann verstehen Sie vielleicht auch einander besser. Sie verstehen Wert der Arbeit. Klar. Ja, könnte es sein. Normalerweise der berufstätige Ernährer, sozusagen der Vater oder der Hauptperson der Familie, beherrscht die ganze Familie und denkt oder betrachtet sich selbst, als ob er die Erfinder der Familie wäre. Dann die Situation wäre schwierig und wir alle denken, dass die immer unter Druck und solche Druck oder solche Situation führt zu lebensschädlichen Sachen. Und was wäre die ideale Situation für einen Ehemann, Ehefrau? Das habe ich schon gesagt. Genau. Die können bei der richtigen Arbeit beteiligt sein, deswegen vermeiden die andere außerliche Heiratsprobleme. Okay, klar. Also, wenn Sie Arbeit sagen hier in diesem Kontext, das bedeutet auch dann im Haushalt. Sie sollten Bescheid wissen, wer was macht. Das sollte klar. Aus Liebe können Sie das auch verstehen, aber dann, das wäre besser, wenn Sie das geklärt haben. Ja, die Heirat bedeutet Kompromisse schließen, die Heirat bedeutet viele Verantwortung tragen und Heirat bedeutet die Kraft, Lebenskraft auf beiden, wie sagt man, Kraften einführen lassen und beiden aufstehen lassen. Das bedeutet die Heirat. Es bedeutet nicht nur eigene Beine, sondern die beide Beine, es bedeutet 4 Beine. Aha, klar. Sehr gut. Okay, noch jemand will dazu was sagen? Yes? Oder haben wir schon, Freunde, genug gesprochen? Vielen lieben Dank. Das Thema heute haben wir genommen, aber vielleicht viele waren nicht da. Die sprechen. Shirat ist auch, ja, sie war gestern auch da, vielleicht. Freunde, morgen nehme ich ein Thema, ganz normales Thema. Da würden Sie vielleicht, ja, gerne am Thema teilnehmen. Dankeschön. Wir treffen dann morgen. Vielen lieben Dank für Ihre Beiträge und Anwesenheit, natürlich. Dankeschön. Tschüss. Dankeschön.